Spoes mit doof. Doof hat sich ne Fliehquad gekauft, hij wel mo einmal mit en Luftschab mit fliehen. Hij hat gehört, dat wenn dat grote Ding sich is anholt, dann direkt einer Gold in de Zaten an. Hij moet dann sein Papier abwiesen en ook seine Schuhe nach Hüt tragen, als hij da bei den Offizier vorbeigeht. Dat kommt am allertaub ein bisschen sonderbar vor. Aber weil dat am sein erstes Mal ist, merkt hij bloß mit, wenn der andere dann der Koller so steht. Der lange Gangs, der Länge, ganz über den Garten der. Und dann sticht hij an. Als hij sich dann überdreht, zum wieder ne hingehen, dann kann hij nicht haben, dat hij ein Gefüschel überhört, wo davon geredet wird, dat die Flieger alle beide blind sind. Durften fortmal so de Schiss nennen. En am wordt de Buck ganz onmogelijk. Seine Satt erst aber nicht Säuerweiten hängen, so saht hij sich langsam durch. Sein Verstand dreht nu über Säuerbusig. Oder einer soll sagen, dat spinnt den kein Mist nicht mehr. Hij denkt bei sich so, dit ist die über Säuer wichtig. Und du wen werkt hij sich dort, ne sie über te drehen, hij fragt. Hast du dat auch gehört? Die Piloten sind alle beide blind. Dort hat er dann nu überm Bett gesagt, wegen zwei Seiten wieder hängen, sagt eine abgetuschte Tante und holt hastig die Luft ab. Duft sie nuber, versteht aber kein Deutsch, und du wen jaft er duften keine Antwort, und so bleibt er dort zu sagen und zu warten, wo dit nu alle worden wird. Als das große Tier dann so längs den Luftschabstationen jagt, fangt Duft so an zu wundern, wo wollen die doch bestehen, dass die wollten, wann er dem Mann abfliegen. Und mit einmal ist Duften dort wichtig. Ost he will oder nicht, he sieht dort eng taub kommen, und he schrägt ab, und so dann auch alle anderen. Nu wollen die Flieger sich mal abfliegen. Über dem ist der erste Schreck alle mit die wieder vorbeigegangen. Duften sind die Uhren ganz tief gegangen und er kickt zum Fenster raus. Er nimmt sich sein Lust Peanuts aus der Tasche und er denkt, wenn er mal ein bisschen was knallen, da werden ihm seine Uhren ein bisschen besser aufgehen. Die Tante besieht ihm, fährt aber auch kurz in sein Lust hinein und nimmt was Peanuts, so als wenn sie meint, sie haft ein gerateres Reich für das Löschchen aus Doof haft. Doof kommt das sonderbar vor, aber er merkt sich da wieder nicht viel aus. Taub eten sie das Löschchen Peanuts dann aus. Als sie dann ihre Tasche fährt, um ne Beutel Wasser zu kriegen, sitzt sie dort, Löschchen Peanuts, als du noch in der Tasche waren. Sie hat aber gemeint, der Duft hat Löschchen Peanuts genommen, wen er kriegt Sound. Und nu schämt sie sich ganz rot. Wenn dich diese Geschichte interessiert hat, dann tu nicht vergessen zu subscriben und drück auf diesen nächsten kleinen Video ab, um noch eine Geschichte zu hören.